. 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 Mir ging es die ganze erste Zeit nicht. Mir ging es schlecht vor Spürzei. Ich habe mit dir in die Gegend rumgelaufen. Ich verstehe das nicht. Du wusstest das nicht. Du läufst da her, weißt du, du kannst kaum noch gehen. Du merkst doch immerhin, dass das funktioniert. Du kannst dich nicht mal richtig verstehen. Dann denkst du dir irgendwie, komm, Britta, lass uns hinsetzen, lass uns irgendwo was trinken. Dann trinkst du dir irgendwie, komm, Britta, lass uns irgendwo was trinken. Dann trinkst du dir irgendwie, komm, Britta, lass uns irgendwo was trinken. Dann trinkst du dir ein Bier oder so, weil du einfach nur denkst, weil ich weiß. Sonst, wenn ich Alkohol getrunken habe, dann konnte ich wandern ohne Ende. Das war mir egal. Irgendwo ein Bier trinken. Dann fiel das mit dem Alkohol so, jetzt wird überhaupt kein Alkohol mehr getrunken. Und ich dachte, ey, ich schluck nur Kulien. Und jetzt soll ich kein Alkohol mehr trinken irgendwie? Und wie soll ich das alles auf die Reihe kriegen? Wie soll ich dann irgendwie... Ich muss das langsam wegkriegen. Und das wollte ich auch dann. Ich wollte das langsam alles wegsetzen. Und so, ne? Was meinst du, durch wie viele Apotheken ich in San Romero gelaufen hat? Erstmal hab ich mir gerafft, immer was. Ich denk mal, was mein die mit Notango? Das war immer der Hammer. Hab ich nicht. Aber woher soll ich das wissen? Was die zu mir sagt, hab ich nicht. Ey, die steht auf meinem Fuß, Alter. Ja, ist doch gut. Hau ab, Mann. Das ist nicht gut. Das ist nicht okay. Machen wir. Ey, ist auf meinem Fuß, Mann. Ey, aus dem Loch kann man nicht mehr mit Schuhen raus. Machen wir. Ey, komm mir nicht mehr raus. Ey, dreht durch, ey. Ich kann den Fuß rausziehen, aber ich kann Schuhen mehr. Hab nur ein paar bei, ey. Gib rein los, komm im Schuh. Die ist natürlich weg. Du hast mich rausgezogen. Du musst arbeiten. Ja, ich geb dir gleich arbeiten, Alter. Du bist gleich mal vor die Fresse. Alter, ich komm mir gar nicht weg, mein Rechter. Halt dein Maul, Alter. Halt dein Maul. Ey, gibt's das, oder was? Jetzt hau doch mal rein, langsam. Halt dein Maul. Er will dann noch solche Sprüche kriegen, Britta. Dann hast du da so eine Ladung Schlamm in der Fresse, ey. Hab eh Frust hier, weißt du? Dann kommen noch von den ganzen Spießerköppen Sprüche, ey. Ja, bloß. Wenns mir Fair Nora, koch ich gerade sein. kę... ch... ... ... ... ...